Alle Kinder Witz, aber sie werden immer krasser und kritischer. Alle Kinder fahren mit dem Zug, außer Sabine, die liegt auf der Schiene. Oh Gott. Alle Kinder stehlen nicht, außer Nick, der braucht den Kick. Alle Kinder springen aufs Sprungtuch, außer Bertha, die landet Hertha. Alle Kinder fahren Panzer, außer Nette, die hängt in der Kette. Alle Kinder schauen der Haifütterung zu, außer Schröder, der ist der Köder. Alle Kinder essen Suppe, nur nicht Haien, der kam in die Suppe rein. Alle Kinder gingen während der Bob-Margriffs in den Bunker, außer Finn, der ging überall hin. Alle Kinder abonnieren nie, außer Tyler, der ist geiler.